Will man etwas am Ursprung spiegeln, ändert man einfach alle Vorzeichen. Das heißt, wenn ich den Punkt A am Ursprung spiegel, erhalte ich einen Spiegelpunkt, ich nenne ihn A Stern, mit minus 2, plus 1, minus 5. Das war's. Will ich die Gerade spiegeln am Ursprung, erhalte ich die Spiegelgerade, ich nenne sie G Stern. Und Sie werden es nicht glauben. Der Stützvektor minus 2, minus 2, plus 1 wird zu plus 2, plus 2, minus 1. Und einen Richtungsvektor könnte man auch beibehalten, aber damit es für Sie nicht zu kompliziert wird, ich ändere hier auch alle Vorzeichen zu minus 1, minus 2, minus 2 und damit bin ich mit dem Spiegeln fertig.